Wir sehen schon einige Seabrassen. Seabrassen auch da draußen, die wertig alle Streifen am Körfern tragen und einen großen schwarzen Punkt am Schwanz. Es gibt 15 verschiedene Arten davon, die gibt es in der 2 oder 3 Höhe. To our left side, it swims just a duckweed race with no speed, I think. We call it Obispo in Spanish. Auf der rechten Seite schliegt es gerade in schönen Adleroschen, weil den ganz tollen Flug und der Wasserharten. Untertitelung des ZDF, 2020